Oh mein Gott Klar Und lauf Alice Na komm, das bekomme ich noch hin Okay Und lauf Lauf meine kleine Spielfigur Schneller Schneller Ich verspeichere das Ding jetzt Kämpft den gerechten Kampf Und bist du rumkippt Im Himmel war ein tolles Eisen Es ist besser, warmein Dafür bezahlt zu sein So Ja komm, Auge Lass dich rausgeschnitten werden Natürlich Schön Das hätten wir jetzt auch Okay Okay, das ist nichts da oben Habe ich Ja, ich habe es schon weg gemacht Wie schön Ist das so ein dummer Toroschleim Einfach mal durchlaufen Haha Wie gesagt Die Katze hat mir gesagt Man muss ja nicht immer kämpfen Okay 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 Mann! Aua! oh mein ja erst mal die erinnerungen holen manche insekten fressen ihren nachwuchs alles wir können viel von ihnen lernen lebendig oder tot das ist was soll mir die moral sagen manche insekten fressen ihren nachwuchs dass es egal ist ob man lebendig oder tot oder oder wie oder das oder um ok ok yo was gut das spiel ist doch auf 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 die hat eine uhr in der hand ok das macht auch irgendwie sinn mit der hutmacher bombe auf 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 jo gut zumindest haben wir jetzt die beine des hutmachers auch wieder kann man mit denen irgendwas machen nein gut so boah das war etwas knapp scheiß kleines teil ja natürlich ja natürlich flinker meine feindbedrigen freunde nicht nachlassen jetzt ja okay okay ich würde sagen die beine müssten wieder eine mühlschluck haben nein oh verdammt okay von da aus kommt man hoch aber das ist nicht meine absicht eigentlich lasst mich doch einfach nur vorbei das kann doch nicht wahr sein das kann das kann nicht wahr sein okay na komm her ja au das habe ich jetzt nicht von dir erwartet na lass erstmal das ding ausweichern weg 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 hier weg hier weg weg hier weg hier nein nicht auf dich hallo hallo he ha g Wow